Okay, also du hast alle Tricks auf Lager. Du tust ja auch unterrichten. Hast du nochher diese Tricks auch zum Beispiel an die Schücherleitmusi weitergegeben? Gewisse Sachen schon, vor allem mit dem Fensterl, da sind sie, glaub ich, ganz aktiv. Das war ja früher Zeiten, da hat's kein SMS und kein WhatsApp gegeben, wo du die Dirndl kontaktiert hast. Du bist halt hin zum Fenster und bist halt aufgestiegen. In meiner Jugend. Und das haben sie, glaub ich, bis heute übernommen. Die haben aber, glaub ich, alle kein Handy und pflegen das Fensterl heute noch so. Die wichtigen Dinge fürs Leben hat er euch mitgegeben, gell? Aber schauen wir mal, ob er musikalischen Einfluss auch hinterlassen hat.